Mit ihren hübschen, kugeligen Blüten sorgen Ranunkeln im Frühling für leuchtende Farbtupfer auf dem Balkon und im Garten. Auch als Schnittblumen sind sie sehr beliebt. Aus der Wurzelknolle entwickelt sich eine 20 bis 40 cm hohe Pflanze. Die Blätter sind auffällig gekerbt. Von April bis Juni zeigen die Ranunkeln sehr schöne, pomponartige Blüten. Die Farbpalette reicht von Weiß über Rosa und Rot bis Gelb und Orange. Einige Sorten sind sogar mehrfarbig. Ob im Topf oder im Beet, ein sonniger bis halbschattiger Standort ist für Ranunkeln optimal. Die Erde sollte leicht feucht, aber unbedingt durchlässig sein. Weil Ranunkeln Knollenpflanzen sind, vertragen sie überhaupt keine Staunässe. Schwere, lehmige Gartenböden lassen sich mit etwas Kies oder Sand auflockern. Topferde wird durch das Untermischen von Sand ebenfalls durchlässiger. Achtet darauf, dass die Erde nie ganz austrocknet, es ist also Fingerspitzengefühl gefragt. Einen Tipp habe ich noch, weil Ranunkeln nicht winterhart sind, werden die Wurzelknollen im Herbst ausgegraben und frostfrei überwintert. Ähnlich wie bei Dahlien und Gladiolen. Wenn ihr euch für Ranunkel entscheidet, sollten noch nicht alle Blüten geöffnet sein. Viel wichtiger ist ein guter Blütenansatz. Die Knospen öffnen sich dann nach und nach, sodass ihr lange Freude an euren Ranunkeln habt.